So, 4 frische Häubi. Bringst jetzt du noch eine? Ich hab gedacht, mir fahren jetzt heim, aber was ich möcht, interessiert dich ja nicht. Hauptsach, du kannst mit deinen Saufkumpanen wieder einen drauf machen. Jetzt können wir ja auf gar keinen Fall schon heimfahren. Wir wollten doch heut noch ausmachen, was wir dieses Jahr mit unserem Stammtischausflug machen. Und? Wo soll's hingehen? Also eins sag ich euch gleich, jetzt haben wir 5 Jahr hintereinander Brauereiführung gemacht. Wenn's des Jahr nicht woanders hingeht, dann bleib ich daheim. Beste Brauereiführung. Hört sich gut an. Ja. Sorry, Demokratie. Genau. Ja. Demokratie. Was soll denn? Das ist doch, ja, warte, das war nur fair. Ja, auch die Demokratie. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönrath.